Der Elch ist im Wald zu Hause. Heute ist es warm, und er geht zum See. Dort schwimmt er ganz langsam hin und her. Mit den großen Beinen bewegt er sich sicher. Der Elch taucht seinen Kopf ins Wasser und schaut nach Fischen. Eine Seerose wiegt sich im Wind. Auch kleine Wellen machen Platsch, Platsch. Der Elch lacht leise und bleibt dann ruhig auf dem Wasser. Er schaut in den Himmel, bis er sich wieder ganz frisch fühlt. Danach schwimmt er zurück an die Uferkante. Der See ist sein Lieblingsplatz.